Herzlich Willkommen, hier ist eure Möpsel Flo und heute geht es um die Lasius Flavus. Ja, das ist meine kleine Kolonie und dazu gehören zwei Königinnen mit viel Brot. Die eine Königin ohne Flügel hat schon die ganzen Puppen und die andere hat jetzt erst relativ spät angefangen zu legen, deswegen hat die erst Larven. Das Besondere an Lasius Flavus ist, man sieht, wenn man auf eine Wiese geht, so große Hügel und die leben meist nur unterirdisch, man sieht sie eigentlich kaum oberirdisch. Das Besondere an denen ist, sie züchten Wurzelläuse unten unter der Erde an den Wurzeln von den Pflanzen und die ernennt sich dann von deren Zuckerlösung und die alten Tiere töten die dann quasi. Lasius Flavus ist mit Lasius Nigga verwandt und die sind eigentlich auch relativ verfeindet, würde ich sagen, gegeneinander. Lasius Flavus ist ein bisschen kleiner als Lasius Nigga und knallgelb. Hier sehen wir dann nochmal eine kleine Lasius Nigga-Kolonie von mir mit so circa 20 Arbeiter. Die habe ich diesen Sommer gefahren. Ja, dann sehen wir hier vorne nochmal die eine mit dem Flügel. Die hat sich schon öfters versucht, diesen Flügel abzubrechen. Und ja, die habe ich vorne, die habe ich in so einer kleinen Nintendo-Tasche stehen, neben einer Mimica-Königin. Und ja, das hat bis jetzt gut funktioniert. Bei Fragen einfach in die Kommentare schreiben und damit würde ich sagen, ciao Leute! Bis zum nächsten Mal.